Da wären wir wieder bei einem neuen Part von der Aufnahmesession. Einheiten. Ja, was haben die da Grosses? Leute, also, wenn mich verarschen. Eben. Die können nicht mal bis zu unseren Mauern wahrscheinlich. Ja, so, pff. So. Schlacht starten! Schiessen wir auf die Noobs. Du kannst nicht ernst nehmen, sorry. Auch auf die. Ja, schon ein bisschen weniger. Schon 8% der Find umgebracht. Es geht aber schnell, das machen. Ja, gehen wir auf die. Wobei, die da könnten auch auf die gehen. Jetzt, was stöhnt, geht ein bisschen mehr um von denen, ne? Yeah. Ich kann nicht auf die. Unser verschlagener Feind hat unsere Mauern mit seinem Belagerungsturm erreicht. Nein. Ihr müsst Heilige, schützt uns! Der Feind rammt die Tore ein! Okay, dann müssen alle mal da hin. Ich dezimiere den Feind. Leute. Dezimieren. Dezimieren. Wie wär's mit dezimieren? Leute. Schreckensstarre gehabt, oder was? Gut, und ihr könnt eigentlich da hinten gehen. Oder? Nein. Da oben. Heilige Mutter Gottes! Ah, das ist unser General. Der Feindes ist durch unsere Tore. Soll er doch. Okay. Was wollen die uns genau machen? Kann mir das jemand erklären da? Wir sind so zahlenmässig überlegen. Also, okay. Ich glaube, das sagt alles. Da können sie auch mit ihren Rüstungen nicht so viel machen. Den Tag vor dem Abend zu loben. Aber unsere Männer gewinnen die Schlacht und schmieden einen würdigen Sieg. Keine Chance, keine Chance. Klar, sie nehmen ein paar von uns mit. Aber den Feind hat es schwer erwischt. Er hat die Hälfte seiner Männer verloren. Da, komm. Zack. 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 Yeah. Der ist Rodrigo, der Löwe. Der Löwe. Und Rodrigo, der Löwe. Bitte, ich spreche falsch aus, egal. Der feindliche General hat keine Ehre. Sicher hat er keine Ehre. Und lässt seine Männer im Boah, Rodrigo hat schon zwei ihrer Feinde getötet. Gekötet. Und der ist wieder hochgekumpelt. Der Feind flieht von der Mal schauen. Rennt diese Glitsch, glitsch, glitsch. Mauer nieder. Angriff, wir glitschen da hoch. Wir glitschen durch. Oder? Nicht. SMS. Egal. Ja, wir haben die zweite Schlacht erfolgreich geschlagen. Alle die Noobs. Ich würde sagen, die sind ziemlich weg. Oh, du bist doch so doof. Ja, okay. Das ist ein klarer Sieg. Nein, ich würde auch sagen. Nur Männer von großer Tugend und Tapferkeit erringen. Wir haben einen Sieg errungen. Wir richten die Gefangenen hin. Sie werden wieder belagert. Das ist nicht gut, Herr. Unsere Feinde belagern uns. Hm. Ja. Wir werden wieder mal belagert. Nice, nice, nice. El Cid Lorenzo fühlt sich nicht bla. Toulouse haben einen Schiffbauer, das ist auch nicht so schlecht. Algier haben eine Flaschenstrasse. Chillig. Ja, okay. Es hat leider schon einen Unterbruch gegeben, tut mir leid. Wo sind wir gewesen da? Leibacher des Generals, fortgebildet. Sehr gut, sehr gut. Tun wir da alle die noch ein bisschen fortbilden. Was haben wir da? Schwertkämpfer? Nein. Oh, ich habe mich schon so gefreut. So, yeah, Schwertkämpfer-Miliz. Wow. Ist gleich nicht so cool. Türken und Mongolen. Marco, der Kriegstreiber, Venedig stirbt. Grauenhaft, sehr schwach. Wir sind keine Noobs. Ja, und niemand will sich mit mir anlegen. Machen wir auch nicht Kavallerie und dann geht das, glaube ich, in Ordnung. Was haben wir da? Es ist mir eine Ehre, edler Herr. Und wie läuft's da? Was haben wir da alles? Ach, stimmt, das sind unsere Kanonen. Stimmt. Die machen wir auch noch schnell. Komm. Wenn wir die Stadt verlieren, ist es auch nicht so schlimm. Ist eher eigentlich quasi so Enklaven-mässig. Nein, Enklaven kann man nicht sagen, eher Vorposten so. Vorposten Großstadt. Ja, immerhin, wir haben in dieser Aufnahme schon zwei Belagerungen durchschlagen da. Das ist immerhin mal etwas. Ja. Bogenschützen. Da haben wir auch noch ein bisschen etwas. So. Einheiten. Ich habe, glaube ich, mal die Leute ein bisschen aufgestockt, wenn mich nicht alles täuscht. Orgelkanone. Orgelkanone, komm hierher. Wenn's geht. Stock. Gleich. Gut, das ist besser so. Gut, geh mir raus, Orgelkanone. Greift der an? Ah, greift an. Soll er doch. Das heisst, die gehen da hoch. Die gehen da hoch. Die gehen da hoch. Und zwar sehr schnell. Ja. Und die können eigentlich grad. So. Säcklen, bitteschön. Ah, da sieht man voll, dass das eine nordische Grossstadt ist. Ich habe eigentlich nichts gemacht. Nichts gebaut, glaube ich. Kathedrale, ja, voll. Sieht nicht so. Wie soll ich sagen? So spanisch aus. Okay, Leute, jetzt kommen. Ich glaube, die machen wir fertig. Bauern, ja komm, Bauern. Die sind es einmal wert, um von Kanonen umgebracht zu werden. Angriff. Was läuft da, ne? Jetzt wird jetzt niedergemäht, yeah. Da. Der Typ könnte eigentlich auch da stehen. Wenn die Noobs plötzlich das Gefühl haben, sie wollen so einen coolen Ausfall wagen. Meine lieben Bogenschützen können eigentlich auch da stehen. Viel Spaß beim Sterben. 56. 55. Come on. Ein bisschen schneller. 51. Ich kann noch nichts abschiessen.